Hallo alle zusammen und willkommen zu meinem neuen Video. Schön, dass ihr wieder mit dabei seid und ich habe eine ganz tolle Schokotorte gebacken mit einer Füllung, die nach Eiscreme schmeckt. Falls ihr die nachbacken möchtet, los geht's. Für den Tortenboden benötigen wir 4 Eier Größe M, 200 Gramm Zucker, ein Päckchen Vanillezucker, eine Prise Salz, ein Esslöffel Öl. Bei mir ist es zum Beispiel das Sonnenblumenöl, 30 Gramm Kakao. 150 Gramm ganz normales Mehl, T405 und ein halbes Päckchen Backpulver. Die Eier, den Zucker, den Vanillezucker und das Salz in einer Schüssel schaumig schlagen. Zunächst kurz auf niedrigster, dann auf höchster Stufe, bis die Masse schön hell und luftig wird. Und das Ganze dauert ungefähr 5 Minuten. Das Mehl mit dem Backpulver und dem Kakao mischen und in die Schüssel sieben. Dann das Öl hinzufügen und alles vorsichtig unter die Eiermasse heben. Den Ofen schon mal auf 150 Grad Umluft vorheizen, den Teig in eine Backform füllen, glatt streichen und ca. 35 Minuten backen. Plus minus 5 Minuten je nach Backofen. Die Backform habe ich mit Backpapier ausgelegt, den Rand habe ich mit Butter eingefettet und mit Mehl bestäubt und sie hat einen Durchmesser von 26 cm. Den Tortenboden aus der Backform lösen, das Backpapier abziehen und den Kuchen dann vollständig auskühlen lassen. Und in der Zwischenzeit schon mal die Tortenfüllung fertig machen. Für die Füllung benötigen wir 200 Gramm gezuckerte Kondensmilch, 2 Eiergröße M, 40 Gramm Mehl, auch hier das ganz normale Mehl, 250 Milliliter Milch, ein Päckchen Vanillezucker und 150 Gramm weiche Butter. Die Kondensmilch in eine Schüssel geben, die Eier einrühren, dann das Mehl hinzufügen und alles gründlich vermischen. Dann die Milch hineingeben und diese Masse in einem Topf unter ständigem Rühren aufkochen. Und das geht am besten mit einem Schneebesen, dann klappt es auch wirklich ganz ohne Klümpchen. Die Masse dann umfüllen. Ich habe dafür einfach einen Suppenteller genommen und unter Frischhaltefolie abkühlen lassen. Im Topf würde es einfach zu lange dauern. Die weiche Butter und den Vanillezucker cremig schlagen und dann die gekochte und abgekühlte Milchmasse unterrühren. Den Tortenboden einmal quer durchschneiden, den ersten Boden mit einem Tortenring umlegen. Ich benutze auch ganz gerne die Tortenfolie, das muss aber nicht sein. Die Füllung drauf verteilen, den zweiten Boden auflegen und leicht andrücken. Die Torte dann einfach kalt stellen, am besten über Nacht. Für die Glasur 100 Gramm dunkle Schokolade, ich habe zartbitter, und 100 ml Sahne erhitzen. Wenn die Schokolade geschmolzen ist, ein Teelöffel Butter unterrühren. Die Masse dann sofort von der Kochstelle nehmen und damit die Torte überziehen. Die Torte kann man noch beliebig verzieren, entweder mit Früchten oder mit Süßigkeiten oder auch so lassen, das ist Geschmackssache. Und sobald die Glasur fest geworden ist, kann man sie auch anschneiden. Die Torte ist nicht zu süß und schmeckt auch sehr gut. Die Füllung schmeckt nach Eiscreme und was ich ganz toll finde, am zweiten, dritten, vierten Tag schmeckt die Torte noch besser. Vielen Dank fürs Einschalten. Ich wünsche euch allen noch einen schönen Sonntag und bis zum nächsten Mal. Tschüss, ihr Lieben.